Und they got that motherfuckers love you guys Babe, come on, vamos shake your bamba Babe, vamos danser auf Shake your bamba Was ist das? Shake your bamba? Das ist Englisch, das verstehst du nicht Was bedeuten diese? Ähm, es bedeutet... Schüttle... Schüttle den... Schüttle den Baum Schüttle den Baum, ja Ja, weil der Rapper mag Äpfel Und dafür muss er die Bäume schütteln und so Okay, tamam Babe, come on, vamos shake your bamba Babe, come on...